Zusammen und herzlich willkommen zurück zu Mario und Sonic bei den Olympischen Spielen Rio 2016. Endlich können wir wieder in das Turniertor einsteigen. Ich hoffe, wir werden eine geile Disziplin haben, und ich hoffe, auch euch wird das gefallen. Und wenn ihr noch mehr wollt sehen von dem Spiel, dann zeigt mir das mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Und jetzt starten wir mit der heutigen Disziplin. Also ab geht's! Bogenschiessen ist da gesagt. Zuerst haben wir natürlich unsere Qualifikation am Start und ich hoffe, dass wir das auch herkriegen. Letztes paar Mal war es ja nicht so schwer gewesen. Okay, aber das ist ein Scheiß, dass wir da muss zielen. Okay, also. So. Fuck, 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 hey, jetzt bin ich da. Zack, schnell, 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 schnell. Zack, okay. Ist ein bisschen ein Zeichen, dass man da nicht die ganze Bildschirm hat, sondern wirklich immer nur so aufteilt. Das ist ein bisschen scheiße. Das finde ich nervig. Und wieso bewege ich mich so langsam? Aber es könnte, glaube ich, gehen, das könnte gut kommen. Wahrscheinlich bin ich da im direkten Vergleich mit dieser Person halt. Zeit vorbei. Haben wir es geschafft, haben wir ihn geschlagen und wir haben ihn locker geschlagen. Da sind wir jetzt im Halbfinale. Und wir starten direkt, dass wir, glaub, zwei Runden besser sind. Und wir haben natürlich wieder einen direkten Konkurrent da. Jetzt ist mal zuerst Phase 1. Oh, was mache ich da? Ein riesiger Fehler gerade am Anfang. Zack, hahaha. Wir machen da schnell. Wenn man nämlich schneller ist, ist es besser. Zack, zack. Jawohl, weil er braucht lang der andere da. Und wir holen auch mit wenig schnell Zielen, wenig schnell, mit schnell Zielen und wenig Zielen. Hä, was laber ich jetzt? Ich meine, mit schnell machen, tun wir da schnell gute Punkte erreichen. Ich laber jetzt wieder. Schreibt rein in den Kommentar, wenn ihr es jetzt gesehen habt. #Laberscheiße. Also jetzt habe ich wirklich irgendetwas geschnarrt. Und wir kommen jetzt in die zweite Phase. Die erste haben wir ja locker flockig geschafft. Zack, weiter. Phase 2 heißt das. Und zack, jawohl. Also was habe ich vorher sagen? Wo ich eben so scheiße gelabert habe. Wir treffen das Ziel auch gut, wenn wir da nicht lang zielen, sondern einfach schnell, schnell machen. Wir haben zwar ein paar schlechte Schüsse auch drin, wie jetzt die zwei hier gerade nacheinander, aber da haben wir immer wieder mal gute Schüsse. Okay, aber der ist jetzt ganz schlecht gewesen. Aber da haben wir gesehen, haben wir wieder einen guten Schuss genommen. Der Schuss ist nicht so schlecht gewesen. Und auch der kann sich sehen lassen. Und der ist richtig scheiße gewesen. Der ist richtig scheiße gewesen. Aber jetzt holen wir wieder auf. Jawohl, zack, zack, zack. Scheiße, scheiße, scheiße. Ey, was treffe ich da nicht? Ich treffe ihn einfach nicht, das ist gar nicht gut. Zeit vorbei. Jetzt sind wir richtig schlecht gewesen. Aber wir haben es doch noch geschafft, um weiterhin Erste zu bleiben. Und somit sollten wir es auch geschafft haben, uns zu qualifizieren. Und zwar locker mit Riesenabstand haben wir uns qualifiziert. Jetzt sind wir bereits im Finale. Und das Mal geht es dreimal, wo wir dürfen schiessen, und ich hoffe einfach, dass wir das mal nicht so schlecht schiessen. Okay, auch wenn wir schlecht geschossen haben, sind wir gleich ja gut gewesen, haben es locker geschafft gehabt. Aber der Start wird ich jetzt auch wirklich besser herkriegen. Das ganze Zack. Oh, ich rede von gut. Und wir machen das schlecht. Dafür haben jetzt einen mit länger Zielen gemacht. Oh, eine glatte 10. Eine glatte 10 haben wir hergekriegt. Und auch jetzt läuft es eigentlich gar nicht so schlecht. Und wenn man immer ein bisschen beachtet, der Gegner ist ein bisschen hinten drin. Und wenn er hinten drin ist, auch wenn er gute Punkte holt, wenn wir mehr Ziele treffen tun, mit weniger Punkten holen wir gleich im Gesamten mehr Punkte raus. Was ja aktuell, glaube ich, auch wirklich der Fall ist. Jawohl, schauen euch den Abstand an. Wir treffen einfach mehr Ziele, zwar vielleicht mit weniger Punkten. Ich weiß noch nicht, was er da genau trifft. Auf jeden Fall sind wir wieder in Führung und gehen somit in Phase 2. Und da kommen ja die bewegenden Ziele, die ein bisschen mühsamer sind, aber auch da holen wir uns ein paar Punkte. Obwohl das jetzt ein ganz schlechter Ding war, aber wir haben gerade mit einem Zehner nachgeschossen. Also das läuft gar nicht so schlecht. Okay, es läuft schlecht. Es läuft extrem schlecht, jetzt läuft es wieder gut. Das ist immer so ein riesen schlechter Schuss und dann kommt ein uhoarer Hammerschuss. Und ja, das mal nicht, das mal nicht. Aber das ist ja wieder ein guter gewesen, das ist ein halbwegs guter. Und wir haben ja da einen großen Vorsprung. Also von dem her müssen wir da gar nicht so uns extrem aufregen, weil wir hauen immer wieder gute Schüsse raus. Und da haben wir jetzt eine richtig geile Dreierkombo rausgehauen. Schaut euch das an. Schaut euch das an, was wir für einen Abstand da haben. Ein riesen Abstand. Und dann heisst es, gehen wir in Phase 3. Und ich würde sagen, wir haben eigentlich jetzt schon den Sieg auf sicher. Auch wenn wir da, oh, da jetzt fliegende Dinger kommen jetzt. Oh Scheiße, daneben geschossen, getroffen, jawohl. Und was für ein Treffer wieder da. Jetzt haben wir so Dreier und ich mache den Fehler. Dass ich da die Dinge da nicht treffe. Und da haben wir so das Special-Ding. Guck, treffen wir ihn. Jawohl! Wir haben das Special getroffen und jetzt auch da die Special. Die sind natürlich wichtig, wenn wir die uns da holen. Die sind sehr gut, weil die geben uns so viele Punkte. Da ist das. Oh, holen wir den. Jawohl, das ist ein 30er. Hey, direkt beim ersten Mal verwütscht. Oh mein Gott, was habe ich jetzt für eine Zielgenauigkeit? Wie gut treffe ich da? Extrem gut. Brutalstens gut. Jesus, hey. Oh, Scheiße. Egal. Haben wir das geholt? Komm, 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 komm füri, komm füri. Jawohl, die haben wir. Yes. Und die Zeit ist jetzt gerade vorbei. Und wir haben noch einen geholt. Und das ist eine brutale Finalrunde gewesen. Schaut euch das an. 360 Punkte, 388 Punkte. Die haben ja null Bretter, ey. Wir haben jetzt sowas von abgefertigt und da kannst du noch so einen geilen Helm haben. Wir sind Erste mit einem riesen Abstand. Schaut euch das einfach an. Erste Goldmedaille. Und wie gerade erwähnt, ein riesen Abstand. Einfach nur geiler Sieg ist das gewesen. Pure Machtdemonstration von uns beim Bogenschiessen bei Rio 2016. Ich habe es richtig gefeiert. Ich hoffe, ihr feiert es auch. Und wenn euch das gefallen hat und ihr noch mehr möchtet sehen, dann zeigt mir doch das mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Denn wir sind jetzt am Ende angekommen. Ich würde mich extrem freuen, wenn du noch ein Abo da lassen, falls du das nicht bereits gemacht hast solltest. Jetzt sind wir auf jeden Fall am Ende angekommen und ich danke euch noch einmal herzlich fürs Einschalten und wünsche euch noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao. Ein Pfosten. Sag übri, übri. Und Schuss. Und 1:0. Was für eine Kombination. Was für eine Hammerkiste. Hammergeiles erstes Goal, das wir da rausspielen. Zuerst ein Pfostenschuss und dann pam, pam, pam.